Das machst du nicht besonders gut, du gemeiner alter Kater. Ich wette, Onkel Jerry kann den Splitter raus... Hey, Kater, was geht da drin vor? Hey, ist alles in Ordnung? Kater, hörst du mich? Soll ich erst die Tür eintreten? Hör auf, rumzujammern. Wollen wir dem verrückten Kater helfen? Hörst du mich, Kater? Ich zähle bis drei, dann machst du die Tür auf. Eins, zwei, drei! Versteckst du irgendwas vor mir? Was läuft da drin? Oh, ihr spielt Cowboys mit meinem Jungen? Das ist ja so süß. Verzeih mir, dass ich so schlecht von dir gedacht habe. Diese Erkältung ist daran schuld. Boah, ich hau mich wieder aufs Ohr. Viel Spaß, Jungs. Ich brauche ein Schläfchen. Jerry, wir haben's geschafft. Der Splitter ist draußen. Miezekätzchen, du schuldest uns ein Dankeschön. Fiesen alten Kater. Oh Mann, ich glaube, du brauchst Hilfe bei all den vielen Splittern. Aber keine Sorge, wir sind jetzt Experten. Onkel Jerry sagt, mit dem Klebeband sind die Splitter in 0, nix raus. Wir müssen es nur abziehen. Bereit? Hat's funktioniert? Wenn du beim ersten Mal keinen Erfolg hast, versuch's gleich nochmal. Ein warmes Bad hilft dir, diese lästigen Splitter loszuwerden. Wassermarsch! Okay, das müsste reichen. Oh oh. Na ja. Der Staubsauger saugt dir alle Splitter ab. Weg mit den Splittern! Tyke hat mir etwas gesagt, über das ich nicht sehr glücklich bin. Ich war ein schlechter Vater. Ich wusste nicht mal, dass mein Junge einen Splitter hatte. Er hat mir gesagt, dass du ihm geholfen hast, das kleine lästige Ding loszuwerden. Och, du große liebenswerte Katze. Doch, vielen, vielen Dank, mein Freund. Das war furchtbar nett von dir. Ich glaube, ich schulde dir jetzt etwas, Kater. Hey, du hast da überall Splitter. Oh, dabei kann ich dir helfen. Bitte sehr. Alle Splitter raus. Ich glaube, jetzt sind wir beide quitt. Ich schulde dir nichts mehr, Kater.